Vor einiger Zeit habe ich euch gezeigt, wie man sich einen Frästisch für unter 5 € bauen kann. Und dieses Video kam bei euch ja richtig gut an. Aber viele von euch haben mir geschrieben, mega Idee, aber die Zwingen dort auf dem Tisch, die könnten stören. Und genau aus diesem Grund bauen wir uns heute ein Upgrade, das fast nichts kostet, super schnell geht und den Frästisch nochmal deutlich besser macht. Jetzt aber erstmal Servus und herzlich willkommen bei Gipfelholz. Ich bin der Jens und im ersten Video, da wurde der Frästisch, ihr seht's denn hier gerade, Fräskorb unten dran, die Zwingen sind dran und mit den Zwingen wurde der einfach auf die Tischplatte draufgespannt. Innerhalb von ein paar Sekunden war dann der Tisch fest und man konnte damit schon arbeiten. Also wirklich eine richtig gute Lösung. Aber klar, für manche sind die Zwingen vielleicht auf der Arbeitsfläche im Weg. Wir haben auch weniger Arbeitsfläche auf diesem Tisch und manchmal ist es doch vielleicht störend. Ja, und dann kam eure Idee und die fand ich richtig gut. Und eure Idee, die wollen wir jetzt einfach mal hier an diesem Frästisch einfach mal umsetzen. Und jetzt erkläre ich nochmal ganz kurz, wie dieser Frästisch, der erste, funktioniert hat. Kann man genauso bauen. Und für diejenigen, die jetzt praktisch diesen Frästisch für unter 5 € noch nicht gesehen haben, das Video, werde ich euch dort oben oder unten in der Videobeschreibung einfach nochmal für euch verlinken und schaut da einfach mal drauf. So, im Endeffekt ist da nichts dahinter. Es ist einfach nur eine Platte. Dort ist dann praktisch der Fräskorb drauf geschraubt und fertig. Mehr ist es eigentlich gar nicht. Egal welchen Fräskorb ihr da habt. Ich habe jetzt den großen dran, aber ich erkläre euch gleich nochmal, warum das Ganze hier mit dem großen gemacht worden ist. Oder es gibt auch eine Variante, wo ihr dann praktisch den kleinen Fräskorb auch noch hinmachen könnt und es funktioniert. Da kommt dann einfach die Fräse rein und gut ist von unten. Und dieses ist dann so, wir haben dann hier Schlitze drin für unsere Klammern hier. Jetzt muss ich das Ganze mal umdrehen, so. Dann sind jetzt hier Klammern drin und das schiebt man einfach an den Tisch hier ran und spannt das Ganze von unten einfach fest. Und man kann dann theoretisch, wenn man dann die Fräse rein tut, dann auch schon fräsen. Dort gibt es auch verschiedene Anbauteile dazu. Also man kann dann doch einen Anschlag mit dran machen. Also hier, wo haben wir es denn? Da gehört irgendwo, da ist gar nichts drin. Also da gehört normalerweise dann noch ein Anschlag hin, den man dann noch verschieben kann. Man kann da mit Fingerzinken, mit verschiedenen Vorrichtungen kann man da Fingerzinken machen und. Also dieser Frästisch ist richtig cool und er ist wirklich auch total stabil hier an dem Tisch dran. Also das reicht definitiv zum Arbeiten. Was viele vielleicht bei der ersten Variante noch nicht gesehen haben, sondern in einem anderen Video schon gesehen haben, ist, dass ich dort eine Höhenverstellung mit eingebaut habe, die man dann automatisch hier diesen Fräskorb Höhen verstellen kann vom Fräser. Auch natürlich dann fein justieren, wenn man das Ganze mit Hand macht. Diesen Fräskorb, den zeige ich euch gleich nochmal. Und zwar, das ist der Makita Fräskorb und an diesem Makita Fräskorb habe ich eine Höhenverstellung eingebaut und das wirklich für lau. Für ein paar Euro kann sich das jeder selber bauen. Da gibt es auch ein Video dazu. Das kann ich euch natürlich auch noch mal gern dort oben und unten in der Videobeschreibung dazu verlinken, wen das interessiert, weil dieses Video kam nämlich auch sehr, sehr gut an mit diesem Makita Fräskorb. So, die Variante mit den Schlitzen, die tun wir jetzt mal weg. Die brauchen wir jetzt momentan nicht mehr. Ich habe für euch was vorbereitet. Ich habe die Platte nochmal nachgebaut. Das sind einfach nur mal diese 6 Löchchen, die da reingebaut habe. Muss ich euch nicht nochmal neu zeigen. Zusägen auf eure Wunschgröße. Wunschmaterial könnt ihr auch nehmen. Natürlich umso hochwertiger, wie zum Beispiel Multiplex oder so, dann wird es umso teurer. Das ist ganz klar. Unter 5 € bleiben wir natürlich nur bei so einer Platte. Gut, das ist schon mal vorbereitet und jetzt kam von euch die Idee. Anstatt den Zwingen, die Lösung ist einfach genial und genial einfach, nennen wir es einfach so. Statt den Frästisch oben fest zu zwingen, also mit diesen 2 Schlitzen, bauen wir unten 2 Holzleisten hin, beziehungsweise kleine Balken bauen wir da einfach hin. Diese Balken greifen dann unten an die Tischplatte und dort setzen wir praktisch diese Zwingen an. Ich zeige es euch mal, wie das meine. Das heißt, da kommt dann hier hier was hin
und hier was hin. Und jetzt drehe ich das Ganze theoretisch einfach nur um und zwinge den Tisch hier fest. Das müsste eigentlich halten. Wenn es nicht ganz hält, dann machen wir hier nochmal so ein paar Streben hin, damit wir einfach ja, stabiler bleiben. Aber ich denke mal, das sollte auch mit diesen halten, wenn man das Ganze nämlich dann dick verleimt und vor allem noch mit verschraubt. Und was ist der klare Vorteil? Das ist klar, keine Zwingen mehr auf der Arbeitsfläche, mehr Platz zum Fräsen, schnell aufgebaut und abgebaut. Es ist genauso wie die andere Variante und es ist immer noch super günstig. Denn das Ganze kostet, was kostet das Ganze? 50 Cent, Reste Holzkiste im Baumarkt oder sonst irgendwas, überhaupt kein Stress. Und wenn ihr auch noch Restholz habt, dann kostet es quasi 0. Also bleiben wir eigentlich dann unter diesen 5 Euro von diesem Frästisch. So, das erste, was wir machen, ich weiß noch nicht, wo das genau hin soll, das Ganze. Ich habe jetzt mal diesen Fräskorb an die neue Platte geschraubt, provisorisch. Und jetzt schauen wir mal, wie weit wir an den Tisch rankommen. Dann müsst ihr bei eurem Frästisch natürlich auch darauf achten, wie weit kommt ihr mit dem Korb hin, wo ist die Absaugung und so weiter und so fort. Da müsst ihr einfach nochmal selber schauen. Und das Ganze mache ich jetzt. Also so auf diese Höhe maximal können wir es dann hinmachen, damit ich einfach nochmal Luft zur Tischplatte einfach habe. Und dann mache ich mir jetzt einfach mal, ja, zeichne ich mir einfach mal was an. Und auf die Höhe können wir maximal das Ganze dann hinschrauben. So, jetzt haben wir das Ganze mal angezeichnet und dort werde ich jetzt einfach mal einen Strich ziehen. So, dann bauen wir mal die Unterkonstruktion. Und zwar ist es jetzt, ja, ich sage jetzt mal, eure Entscheidung, wie breit ihr das Ganze macht oder je nachdem, wie breit euer Tisch dann ist. Ihr könnt es ja breiter machen, wie ihr wollt. Deshalb braucht es auch breitere Latten. Also das heißt, ich habe jetzt hier Restholz noch gehabt. Das sind 30 auf 60 mm, also 30 mm an der Höhe. Und das mal 2 und eine länger, eine kürzer. Das heißt, diese kommt hier hin, diese wird dann hier hinkommen. Das heißt, der Tisch schwebt dann auf einer gewissen Höhe. Zu niedrig würde ich es nicht machen, weil ihr braucht dann natürlich schon mal Stabilität hier. Also das soll sich ja nicht verbiegen. Ich denke mal, das ist jetzt ein bisschen zu übertrieben, der wird dann zu mehr schweben. Aber egal, die habe ich jetzt mal da, die werden wir jetzt einfach mal verwenden. Und jetzt versteht ihr vielleicht das Prinzip dahinter. Das Ganze drehe ich dann später um und spanne es dann hier mit den Zwingen fest. Das heißt, wir gehen dann hier rein. Achtet natürlich auch drauf, bevor ihr das untere Holz habt, dass eure Zwingen da auch reinpassen. Das müsst ihr natürlich achten. Diese Zwingen passen hier nicht rein, aber da nehme ich einfach dann die normalen Zwingen zum Festziehen. So, also ich denke mal, das sollte passen. Und das Ganze werden wir jetzt dann verleimen und verschrauben. Dass das auch richtig hält, macht sie halt dann einfach das Ganze so in die Mitte rein. Und das macht sie halt so lang wie den Tisch. Dann könnt ihr schön an der Seite spannen. Und entscheiden werden wir dann später nochmal, ob wir dann hier nochmal irgendwelche Leisten hinmachen, wenn es dann doch zu unstabil sein sollte. Aber ich denke mal, das dürfte passen. Leute, wir sind fertig mit unserem Frästisch. Keine halbe Stunde. Selbst mit diesen Bohrungen hier drin dauert das. Also echt easy. Und wir sind noch deutlich unter 5 Euro geblieben, denn das ist bei mir einfach nur Abfallholz gewesen. Das gibt's bestimmt im Baumarkt für 50 Cent in der Resteholzkiste. Müsst ihr einfach schauen. So, was mir gleich mal aufgefallen ist, schaut mal, wie schön mobil der ist. Ich kann ihn jetzt theoretisch überall mitnehmen. Es muss nur ein Tisch vorhanden sein und ich kann das dann an den Tisch ranspannen und kann dann dort meine Fräsarbeiten machen, wegmachen, mitnehmen, fertig. Da brauche ich nicht so einen riesen Tisch mitnehmen oder sonst irgendwas. Finde ich richtig cool. Jetzt wollen wir aber natürlich mal schauen, ob er überhaupt hält. Nicht, dass ich zu viel versprochen habe. Also die Idee von euch finde ich schon mal gar nicht so schlecht, dass wir das Ganze, ich sage jetzt mal, schwebend machen, das Ganze.
Also gut, dann machen wir unseren ersten Stabilitätstest und spannen den Tisch jetzt erstmal fest. Was wir dazu brauchen, einfach eine Zwinge, einen Tisch zum Festspannen und fertig. So, also. Wow. Also das hebt ja schon mal richtig gut. Also damit könnte ich arbeiten. Wahnsinn. Leute, das schaut ja mal richtig gut aus und das Ding ist richtig stabil. Also ich habe jetzt, ihr seht es, ich habe hier richtig schön Platz. Also ich könnte mich theoretisch drauf hocken, wenn ich jetzt anderes Material verwendet habe. Dann sind wir aber nicht mehr unter 5 Euro. Das heißt, wenn man da ein bisschen so ein dickeres Multiplex nimmt oder so, überhaupt kein Stress, funktioniert und das Ding hebt. Also damit kann ich definitiv arbeiten und fräsen. Jetzt wollen wir mal den Fräskorb hier anbauen. Dort baue ich natürlich noch mal zusätzlich diese Feder ein und mit dieser langen Schraube, damit ich hier oben eine Höhenverstellung habe. Alles fertig zusammengeschraubt und jetzt für die Leute, die jetzt noch meinen, ja, es ist vielleicht doch zu unstabil, ganz einfach, dann nehmt ihr nochmal eine andere Holzlatte und könnt ihr theoretisch jetzt hier auch noch an der Seite, so auf etwa der Höhe, könnt ihr dann theoretisch auch nochmal 2 Balken links und rechts hinmachen, ohne dass es halt irgendwie die Gerätschaften hier unten stört. Und dann ist es bombenfest. Aber ich denke mal, ich brauche das definitiv nicht und ich werde das Ganze ohne betreiben. Und jetzt werden wir doch mal Probe fräsen, denke ich mal. Wir spannen das Ganze mal fest, rein mit der Fräse und los. Leute, das funktioniert einfach perfekt mit einem unter 5 Euro Frästisch mit dieser schwebenden Variante. Ich habe hier auch viel mehr Platz zum Arbeiten. Ich finde die Idee echt sehr, sehr gut. Und natürlich kann man jetzt noch weiterspinnen, eine Absaugung hier ranbauen und für unten noch eine Absaugung ranbauen, anderes Material nehmen und. Da könnt ihr rumspinnen, wie ihr wollt. Natürlich könnt ihr auch verschiedene Vorrichtungen für diesen Tisch bauen. Da verweise ich euch nochmal auf das andere Video. Da habe ich noch ein paar Vorrichtungen gebaut und euch das dann gezeigt, was man damit alles machen kann. Also eine richtig, richtig coole Lösung und vor allem auch für die Leute, die wirklich keinen Platz in der Werkstatt haben, um einen eigenen Frästisch zu haben. Irgendwo ist es ganz schnell verstaut, abgebaut, an die Wand gestellt, an die Wand gehängt, sonst irgendwas, überhaupt kein Stress. Oder für diejenigen Leute, die dann praktisch das Ganze auch mobil nutzen wollen, ist das eine richtig, richtig gute Lösung. Was meint ihr dazu? Schreibt es mal unten in die Kommentare rein. Jetzt aber noch eine Frage an euch da draußen. Welche Variante findet ihr besser?
Die mit den Schlitzen, wo die Zwingen praktisch oben angebracht werden. Vorteil ist, wir haben noch weniger Platzbedarf, wir können es irgendwo zwischen reinstellen. Oder findet ihr dann praktisch diese schwebende Variante auch sehr gut oder sogar besser? Und das könnt ihr gerne mal unten in die Kommentare reinschreiben. Aber erstmal herzlichen Dank an euch da draußen, dass ihr mir da auch E-Mails geschrieben habt, wie man das Ganze noch besser bauen könnte. Finde ich richtig cool von euch und vielen Dank dafür und Daumen nach oben von mir an euch. Übrigens habt ihr schon die erste Variante nachgebaut und habt vielleicht auch vor, die zweite Variante so zu bauen, würde mich auch noch mal zusätzlich interessieren. Aber wem diese Variante gefällt, der lässt dem Video doch bitte einen Daumen da. Und wer den Kanal noch nicht abonniert hat, der sollte das schleunigst tun und abonniert den Kanal. Vergesst die kleine Glocke nicht, dann verpasst ihr auch kein Video mehr von Gipfelholz. Ich würde sagen, schöne Frästisch-Upgrade. Grüße aus dem Allgäu, bis demnächst. Servus.